Et vor eng Demonstration vun enger ganz klassisch lenker Qualität der Reishai brüchtet man am oberweisten Dirigismus. Weil die so, wir können d'Entreprise net Mäche losse wat ze will, Dir drinnner versteht das ganz interessant, weil Di will du sech Restriktionen am Bausenhandel. An dat huet ökonomisch Konsequenzen, dat muss ich wissen. Zum für Land für Lützeburg. Ich meine, mir hun praktisch ke Bannemerk, wir brauchen einen ökonomischen Espace, wenn wir wollen, ökonomisch evaluieren. Und wir produzieren Dienstleistungen, die man in der ganzen Welt verkaufen. Ich meine, wenn wir auf die Weg hingehen und Restriktionen machen, dann nehmen wir nach einer ganz eingeschränkter Zahl, wo Länder wollen Handel treiben, dann machen wir aus sich eine Verarmung von den Leuten und wir schaffen Arbeitslosigkeit. Wir machen etwas, weil du sich die Link nicht sollen haben, aber das ist genau das Resultat, was Politik bringt, Armut und Arbeitslosigkeit. Und ich will darauf hängen, vielleicht ein Licht machen von all den Vierdeler von den vom Bausenhandel völlig aber den geringen Antworten, weil es einfach mitsinn mit der Argumentation, dass Menschenrechte an Alternativenergien Hand an Hand gehen. Es ist doch wirklich die Hypokrisie, wenn wir wissen, dass jeder weiß, dass man die Kammerarbeit am Kongo wie die Elektromobilität, wir wissen, wir sind Altkeiers, wir wissen, dass eine Direktive an Ausarbeitung, als die vielleicht jahrelang noch nicht können, an die Hülde der Kauf, das ist egal. Wenn nicht Menschenrechte bedeuten, wenn nicht Menschenrechte bedeuten, ging das die Elektromobilität nicht subventionieren. Aber wie ist es, wenn der Haibu China schwätzt mit den Erden, an ihre Wand will, die industriell wandern lernen und so weiter, und so vielen anderen Produkten sind Seelenerden, die in schrecklichen ökologischen und menschenrechtlichen Konditionen aufgebaut sind. Halt ab mit dem geringen Märchen von den Menschenrechten bei den alternativen Energien, weil der Gegenteil ist der Fall. Die erzählt etwas, was heute überhaupt nicht stimmt. Wir haben einen anderen Approach. Wir sind der Bausenhandel. Wir so der Bausenhandel hört friedenstiftend Wirkungen, den hört ein ganz Reihe Vierdeler. Wir sind einfach realistische Schafbricken zwischen Ländern, Schafbricken zwischen Menschen. Das ist einfach ganz wichtig. Und als eine Möglichkeit, über politische Systeme zu diskutieren, wann es geht für Investitionsschutz, für auch eine bessere Rechtssicherheit für Unternehmen am Ausland, für Investitionen zu schützen. Das ist ein Dialog über Rechtsstaatlichkeit, den soll man feiern, den muss man feiern. Den Handel ist eine bessere Alternative zur Entwicklungshilfe für viele Staaten. Den Handel schafft auf viele Länder Mittelschichten. An Mittelschichten hätte gerne mehr politische Freiheit. Auch das ist eine Avantage der Demokratie. Aber da muss man das auch benutzen. Wir machen etwas, das absolut nötig und wichtig ist an den internationalen Relationen. Ja, wir bekennen uns zum Handel, weil Menschen man den verbindet, und weil eine Chance ist für die Demokratie in vielen Ländern. Aber was hat da gesagt, all die Leute, die hier kommen, wenn man keinen Handel mit China hätte, wenn es nur Uiguren oder so, an der Covid-Krise, hat man gesagt, nee, wir brauchen eine Maske nicht, nee, wir brauchen eine Respirator nicht oder was auch immer, lieber, weil die verletzt Menschenrechte. Wir verzichten darüber, aber wir sind froh, dass wir Relationen mit China hatten, mit anderen Ländern, die uns geholfen haben an der Situation. Natürlich, wir exportieren keine Waffen, das wäre eine andere Diskussion, wir haben keine Waffenindustrie und dann ist das mal ein Problem, das wir Männer haben. Moralische Konsiderationen. Ich will schon noch ein Zitat von einem ADR-Member für seiner Zeit, der französische Ökonomist aus dem 19. Jahrhundert, den hat einen flotten Spruch gehabt, si les marchandises ne traversent pas les frontières, les soldats le feront. Und das ist nicht falsch. Ich meine, wir sollen den friedenstiftenden Charakter von Handel soll man nie unterschätzen. Moralische Konsiderationen, dass wir die Credo von den Linken alles einschränken, Lieferkettengesetze und so weiter und so fort, Desinvestissement, Boykott, Sanktionsbestrebungen. Ich will noch klar sagen, dass der DDR nicht prinzipiell gegen Sanktionen aus Russland haben wir gesehen, dass das ein wichtiger Faktor ist, wenn er will, eine Reaktion haben auf eine Aggression der Sanktionen dort zum Arsenal können gehören. Das haben wir gesehen, wir nicht gemerkt. Wir mussten aber auch gesehen, dass Sanktionen eine ganze Reihe Problematiken aufwerfen, auch für uns, und den du nicht einfach los sollt, die verherrlichen. Zeit fehlt mir, in Detail zu gehen. Aber auch Sanktionen müssen auf Werte gebunden werden. Sanktionen sollen uns nicht mehr schulden wie sie sind, also soll kein Unschuldig treffen, wenn wir gerne Regimewechsel hätten oder irgendetwas. Das ist auch unmoralisch. Das heißt, auch der Ansatz zu Sanktionen muss genau simuliert sein und evaluiert sein. Da wird gesagt, Desinvestissement, das wird vom Pensionsfonds geschwärzt. Aber der Pensionsfonds, den ist genau für Renten aufzusichern, und die sollen so investieren, dass sie können
ökonomisch sinnvoll erstabel schaffen. Wir haben immer mehr Parteien hier bannen, die so immer kommen gehen und die suchen am Pensionsfonds Rentenklau, und eine ganze Reihe von linke bis extrem linke Parteien, die aber just de Konträ sollte mehr. Sie sollte wissen, dass das am Interesse von den kleinen Leuten ist, für stabil Pensionen zu. Aber was machen sie unter den verschiedensten Ursachen get die Rentenklau propagiert? Aber mir so, nee, fangen wir vom Pensionsfonds, den das doof für das wir zu suchen soll, Pensionen aufsichern und nicht für die Illusionen an die gesellschaftspolitische Fantastereien von einer Reihe von Parteien zu finanzieren. Vielleicht wird der Präsident vielleicht über Sanktionen nachher über den Boykott, weil schon mal der Mobile auch hören. Boykott, das etwas, Sie sehen für viele Länder, bon, wir wissen, dass das Beispiel Israel genannt, der BDS ist so bekannt für seine antisemitische Orientierung, das muss ich einfach auch so. Und ich will hier ein Fazit ziehen, was es Sanktionen angeht. Wir haben etwas gelernt an der Geschichte, und das ist, dass Sanktionen ganz effizient sind gegen Kleinländer. Aber gegen Großländer sind sie weit Männer, weil die fanden viel mehr Möglichkeiten, wie sich aus dem Druck von den Sanktionen rauszukriegen. Und das muss man auch bedenken, wenn wir das machen. Wir sind für freien Handel, wir sind für eine Marktwirtschaft, wir sind für die Ökonomie, und wir sind sicher, dass diese Attitüde auch die ist, die Menschenrechte am besten unterstützen kann. Ist so nicht mehr. Très bien.